Arbeiten mit dem Lernprogramm Typewriter. Eine Anleitung für Lehrpersonen. Das Programm Typewriter funktioniert völlig webbasiert. Alles, was Sie dazu brauchen, ist ein Internetanschluss, ein PC und ein aktueller Browser. Es muss kein Programm installiert werden. Auf diese Weise kann das Programm einfach in der Schule, aber genauso gut zu Hause eingesetzt werden. Kinder können damit ihre Übungen absolvieren und Lehrpersonen erhalten eine übersichtliche Darstellung der Leistungsdaten ihrer Schülerinnen und Schüler. Eröffnung eines Kontos für Lehrpersonen. Öffnen Sie das Programm Typewriter unter der Adresse sg.typewriter.ch. Klicken Sie nun in der Mitte der Seite auf die Schaltfläche Jetzt registrieren. Daraufhin erscheint ein Formular, in dem Sie Ihre Daten eingeben können. Zu den einzelnen Feldern. In der ersten Zeile der Anmeldemaske müssen Sie den Code des Kantons eingeben. Diesen Code erhalten die berechtigten Lehrpersonen von der Schulleitung. Beachten Sie bitte, dass Sie dieses Passwort nicht weiterleiten oder veröffentlichen dürfen. Nur mit diesem Code kann man eine Lehrperson registrieren. Füllen Sie anschließend Ihre Personalien aus. Der Benutzername der Lehrperson ist für die Schülerinnen und Schüler sichtbar. Achten Sie darauf, dass Sie einen eindeutigen Benutzernamen verwenden. Sollte der Benutzername bereits vergeben sein, wird Sie das Programm darauf hinweisen. Ich empfehle Ihnen die Verwendung der dienstlichen E-Mail-Adresse. Nach Eingabe aller Daten klicken Sie auf die Schaltfläche Kostenlos registrieren. Unmittelbar danach werden die Anmeldeinformationen angezeigt. Achtung! Hier wird auch schon Ihr Passwort gezeigt. Notieren Sie sich Ihr Passwort und Ihren Benutzernamen. Sie erhalten außerdem vom System ein E-Mail mit Benutzername und Passwort. Bedenken Sie bitte, dass automatisch generierte E-Mails mitunter im Spam-Ordner landen. Eine erste Übersicht zum Lernprogramm. Melden Sie sich nun bitte mit Ihrem Benutzernamen und Ihrem Passwort beim Programm an. Nach der Anmeldung gelangen Sie zur Übersicht, wo Sie verschiedene Aktivitäten zur Auswahl haben. Das Programm ist so aufgebaut, dass Sie als Lehrperson neben den administrativen Funktionen auch noch die gleichen Möglichkeiten wie Ihre Schülerinnen und Schüler abrufen und benutzen können. Daher ist es als Lehrperson nicht notwendig, einen eigenen Zugang als Testschüler zu erstellen, wenn man selbst üben oder einfach etwas ausprobieren möchte. Im Menü oben finden Sie den Menüpunkt Schreiben. Damit können Sie die nächste Lektion starten und Tastaturschreiben üben. Unter dem Menüpunkt Leistung finden Sie eine Übersicht Ihrer Leistungen bei Lektionen und bei Tests. Unter Einstellungen lässt sich das Programm konfigurieren und im Menüpunkt Klasse finden Sie Ihre Klassenliste. Der Menüpunkt Hochladen ermöglicht die Bereitstellung eigener Texte und den Import fertiger Lektionen als zusätzliche Übungen oder als Test. Im Menüpunkt Profil können Sie Ihre persönlichen Angaben und Ihr Passwort ändern. Rechts oben wird Ihre aktive Klasse angezeigt. In den meisten Fällen werden Sie als Lehrperson nur eine Klasse haben. Ansonsten können Sie hier auch Ihre aktuelle Klasse umschalten. Im Programmfenster unter dem Logo sind Ihre Anmeldedaten erkennbar. Hier ist auch ersichtlich, ob ein Benutzer als Lehrperson, als Schülerin oder Schüler bzw. als Autodidakt angemeldet ist. Direkt unter den Anmeldedaten ist der Leitfaden in seiner jeweils aktuellen Fassung als PDF herunterladbar. Nach erfolgreichem Abschluss einer Lektion wird den Lernenden jeweils die nachfolgende Lektion automatisch angezeigt. Diese Lektion kann jeweils in der Mitte des Programmfensters unter Lektionen gestartet werden. Sobald man die erste Lektion geschrieben hat, wird auf der rechten Seite der Schaltfläche eine Prognose über die notwendige Zeit zur Absolvierung der Lektion angezeigt. Rechts daneben ist eine Übersicht mit möglichen Abzeichen angeführt. Im Laufe der Zeit werden die Lernenden abhängig von ihrer Leistung hier Abzeichen erhalten. Bei der Anmeldung als Lehrperson wurde für Sie automatisch eine Klasse angelegt. Mit einem Klick auf den Menüpunkt Klasse gelangen Sie zu Ihrer Klassenliste, welche bis jetzt noch keine Schülernamen enthält. Um den Klassennamen zu ändern, klicken Sie auf Klassenübersicht. In der Klassenübersicht werden die Klassen verwaltet. Im Moment ist eine Klasse aufgelistet. Um diese umzubenennen, klicken Sie auf das Zeichen mit dem Stift.
Schließlich können Sie Ihren gewünschten Klassennamen mit maximal 16 Zeichen und den Namen Ihrer Schule eintragen. Hier finden Sie auch die Option Lektion wiederholen, die standardmäßig auf Ja eingestellt ist. Diese Möglichkeit sollten Sie nicht auf Nein umstellen, ansonsten hätten die Schülerinnen und Schüler nicht mehr die Möglichkeit, bereits geübte Lektionen zu wiederholen. Falls Sie mehr als eine Klasse unterrichten, können Sie weitere Klassen anlegen. Klicken Sie dazu links auf Klasse erstellen. Sie können eine Klasse aus der Klassenübersicht bearbeiten bzw. löschen, indem Sie den Stift bzw. das rote X hinter der entsprechenden Klasse anklicken. Konten der Schülerinnen und Schüler einrichten, entfernen und bearbeiten. Klicken Sie auf den Menüpunkt Klasse. Hier sehen Sie Ihre leere Klassenliste. Am Ende der Klassenliste wird ein Formular zur Eingabe neuer Schülerinnen und Schüler angezeigt. Überlegen Sie sich zuerst ein System für Ihre Benutzernamen. Die Benutzernamen müssen innerhalb des Kantons eindeutig sein. Womöglich verwenden Sie bereits in einem anderen Lernprogramm eindeutige Benutzernamen, welche Sie auch hier verwenden können. Eine andere Möglichkeit ist die Verwendung des Vornamens und einer bestimmten Anzahl von Buchstaben des Nachnamens. Der Kürzel der Schule oder der Klasse könnte ebenso ein Teil des Benutzernamens sein. Durch die Verwendung der Tabulator-Taste können Sie ohne Maus rasch von einem in das nächste Feld des Eingabeformulars wechseln und damit die Eingabe der Kinder beschleunigen. Mit der Leertaste können Sie das Passwortmail aktivieren und das Formular absenden. Geben Sie nach dem Benutzernamen noch den Vor- und Nachnamen des jeweiligen Kindes ein. Im Feld E-Mail-Adresse ist die Adresse der Lehrperson bereits voreingestellt. Zur raschen Anmeldung können Sie diese derweil stehen lassen. Die Kinder können später die eigene Mailadresse in ihrem Profil anpassen. Damit können vergessene Passwörter auch automatisch richtig zugestellt werden. Wenn Sie das Feld Passwortmail senden anklicken, wird Ihnen für jedes Kind eine E-Mail gesendet, welches Sie später zur Weitergabe ausdrucken können. Die papiersparende Methode ist allerdings der Ausdruck einer Passwortliste links neben der Klassenliste. Ein wichtiger Hinweis an dieser Stelle: Sollten Sie bei einer Anmeldung einen Eingabefehler gemacht haben, können Sie die Schülerdaten im Nachhinein jederzeit einfach ändern. Klicken Sie dazu einfach auf das Stiftsymbol rechts neben dem Schüler. Direkt daneben können Schülerinnen und Schüler auch aus der Klassenliste entfernt werden. Aber Achtung! Die Kinder werden dadurch nicht gelöscht, sie sind anschließend als Autodidakten weiterhin im System und können auf diese Weise zu einer anderen Lehrperson wechseln. Das bedeutet auch, dass Ihr Benutzername weiterhin besetzt bleibt. Die Klassenliste bietet für die Arbeit der Lehrperson wichtige Informationen. In der ersten Spalte wird jeweils der vollständige Name sowie der Benutzername und ein kleines Schlüsselsymbol angezeigt. Wenn man mit der Maus über das Schlüsselsymbol fährt, wird für die Lehrperson das Passwort des Kindes angezeigt. Damit erspart man sich bei vergessenen Passwörtern den umständlichen Prozess der Zurücksetzung des Passwortes. In der Spalte Lektion ist die aktuelle Lektion des Kindes erkennbar, welche mit den grünen und roten Pfeilen schrittweise nach oben und unten verändert werden kann. Davon wird im Normalfall abgeraten, außer Kinder haben bereits einen anderen Kurs absolviert oder sollen vorherige Lektionen erneut machen, weil sie vielleicht zu oft auf die Finger geschaut haben. In den weiteren Spalten ist die durchschnittliche Leistung bei Lektionen und Tests mit einem Ampelsymbol dargestellt. In der Spalte Besuche wird die Anzahl der Programmaufrufe durch das Kind angezeigt. Dies ist zwar kein Leistungsnachweis, aber im Vergleich durchaus aufschlussreich. Wenn beispielsweise ein Kind bis Weihnachten erst 10 Besuche hat, ist das bestimmt zu wenig. In der Spalte Zeit wird mit grüner Farbe jene Zeit angegeben, welche Schülerinnen und Schüler mit der Absolvierung positiv abgeschlossener Lektionen verbracht haben. Die rote Zeitangabe bezieht sich auf negative Leistungen. Diese Zeiten sollte man als Lehrperson in jedem Fall im Auge behalten. Sobald Lernende hier rote Zahlen schreiben, sollten sie darauf hingewiesen werden. Meist hilft an dieser Stelle langsameres Schreiben. Eine ebenso wichtige Darstellung für Lehrpersonen bietet die Spalte mit den zuletzt erbrachten Leistungen. Hier wird der Zeitpunkt des letzten Logins und die dabei erbrachte Leistung mit der Anzahl der Lektionen angegeben. Man sieht dabei sowohl die Anzahl der zuletzt geschafften als auch die nicht geschafften Lektionen.
Damit ist es auch einfach zu überprüfen, wie viele Lektionen im aktuellen Unterricht erledigt wurden. So kann auch ermittelt werden, ob am Vortag noch eine Lektion als Hausübung erledigt wurde. In der Spalte Operationen finden wir die bereits bekannten Möglichkeiten für die Bearbeitung von Benutzerdaten und die Entfernung von Lernenden aus der Klasse. Außerdem sind mit dem Symbol Medaille die einzelnen Leistungen jedes Kindes abrufbar. Ich empfehle hier einen gelegentlichen Besuch. Dort kann insbesondere bei schwächeren Kindern eine genaue Diagnose ihrer Lernschwierigkeiten erfolgen. Mit dem Symbol Auge kann für das jeweilige Kind die Anzeige der Leistungsbeurteilung während dem Schreiben unsichtbar gemacht werden. Diese Abschaltung ist im Normalfall aber nicht zu empfehlen, da die Lernenden auf diese Weise immer wissen, ob sie auf dem richtigen Weg sind. Ganz vereinzelt empfinden Kinder dies aber als Stress. In diesem Fall kann man mit dem Auge die Anzeige unterbinden. Auf der linken Seite neben der Klassenliste können Sie die Klassenliste sowie eine Liste mit den Passwörtern zur Weitergabe als PDF abrufen und ausdrucken. Darunter gibt es die Möglichkeit, die Klassenliste als CSV-Datei zu exportieren oder eine weitere Klasse anzulegen. Der Menüpunkt Einstellungen. Die Festlegung der Kriterien zur Leistungsbeurteilung ist natürlich das Recht der Lehrperson. Dennoch wird empfohlen, die voreingestellten Kriterien in den Einstellungen für die Primarstufe nicht grob zu verändern. Damit wird der Lernprozess nicht durch zu viele Fehler boykottiert. Die Motivation bleibt aber erhalten, da die Ziele für alle erreichbar sind. Die Einstellung der minimalen Anschläge in 10 Minuten wird von den meisten Lernenden üblicherweise ohnehin um das Doppelte übertroffen. Beim Einsatz des Lernprogrammes in der Sonderpädagogik kann hier aber mitunter eine Anpassung sinnvoll sein. Eigene Texte hochladen oder importieren. Es kann für die Klasse motivierend sein, speziell für sie ausgesuchte bzw. entworfene Texte zu üben. Vielleicht möchten Sie auch einen eigenen Text entwickeln. Klicken Sie dazu auf den Menüpunkt Hochladen. Nun sehen Sie eine Liste Ihrer eigenen Texte, welche bisher leer ist, und darunter ein Formular zum Hochladen neuer Texte. Geben Sie nun einen aussagekräftigen Titel und eine entsprechende Information sowie den Übungstext ein. Achtung! Im Text dürfen nur Zeilen vorkommen, welche direkt mit der Tastatur generierbar sind. Wenn Sie den Text zuvor beispielsweise mit einer Textverarbeitung schreiben, dann werden vom jeweiligen Programm mitunter Anführungszeichen unten oder lange Gedankenstriche generiert, welche mit der Tastatur im Typewriter nicht eingegeben werden können. Solche Zeichen werden vom Typewriter beim Hochladen ausgefiltert. Wenn Sie nun auf die Schaltfläche Erstellen klicken, erscheint der Text in Ihrer Liste. Durch das Anklicken des grünen Pfeiles wird der Text nun als Übung oder als Text freigegeben. Nun ist der Text für die Lernenden, aber auch für Sie als Lehrperson im Cockpit sichtbar und kann gestartet werden. Wenn die Freigabe wieder beendet werden soll, klicken Sie einfach auf die rote Taste. Einfacher wie die eigene Erstellung von Texten ist der Import von vorgegebenen Texten. Klicken Sie dazu einfach auf Text importieren, damit alle Lektionen des Programms angezeigt werden. Wählen Sie nun einen Text aus und importieren Sie diesen mit dem Import-Icon. Anschließend erscheint der Text in Ihrem Textpool und kann verwendet werden. In der Liste mit Ihren Texten können Sie diese kopieren, testen, bearbeiten oder löschen. Ebenso können Sie diese freigeben oder die Freigabe wieder stoppen. Achten Sie bitte beim Erstellen von eigenen Texten auf deren Länge.